Hunderttausende Wohnungen fehlen in Deutschland und noch mehr müssten modernisiert werden. Um das zu vereinbaren, auch mit der Reduktion der CO2-Emissionen bis 2045 auf Null im Wohnen- und Gebäudesektor. Das ist der Weg von der Glühbirne zur LED-Beleuchtung. Es gibt sehr viele Möglichkeiten, bauen und modernisieren und am Ende auch das Leben in den Gebäuden nachhaltiger zu machen. Es geht los beim Einsatz von nachhaltigen Baumaterialien, es geht um Recycling im Bau, es geht um die Wiederverwendung auch von Gebäuden. Eine Modernisierung ist natürlich häufig deutlich weniger energieaufwendig als ein Neubau. Ganz häufig ist es ja so, dass man mit 20% des Aufwandes 80% des Ergebnisses erzielen kann. Das ist auch hier so. Die ersten Schritte bringen häufig am allermeisten. Aber dann ist es natürlich wichtig, die richtigen ersten Schritte zu gehen. Erst eine große Heizung einzubauen, um das Haus anschließend zu dämmen, ist natürlich nicht der richtige Weg. Bei der Bank denkt man ja zunächst an die Finanzierung und das ist natürlich auch ihre primäre Aufgabe bei Bau und Modernisierung. Darüber hinaus können Banken aber eben auch mit Expertise zur Verfügung stehen und Netzwerke anbieten. Zum Beispiel Zugang zu Energieberatern, Zugang zu Handwerkern, Zugang zu Fördermitteln, um dem Kunden Orientierung zu bieten, damit er durch diese einzelnen Schritte durchgehen kann, um zum optimalen Ergebnis zu kommen. Wichtig ist, dass Menschen, die sich Gedanken um eine Modernisierung machen, nicht in bestimmte Fallen tappen. Da heißt es vor allen Dingen, Experten nutzen, Transparenz reinbringen, richtige Entscheidungen treffen.